BFF Howl mit Best Dog Forever. Also bei der Beschreibung stand, dass er ein sehr schönes Fell mit vielen Farben hat, da kann ich eigentlich nichts dagegen sagen, er ist wirklich sehr schön. Als zweites stand, dass er sehr verspielt ist, passt aber gut, weil das bin ich auch. Als letztes stand noch, dass er sehr lieb und brav ist. Das stimmt auch, also meistens jedenfalls. Gut Leute, das war es auch schon. Bye.